Hello，Hello，hello。 Hello，大家好。欢迎来到我今天自己的释放台，我是张小英。就这样呗。诶，控制。算了，管他的，我还是知道。那我们今天就开始来玩这个刺客教条枭雄。它前面的那个片头动画是什么呀？哦，好复杂哦。不管了，直接继续好了。片头动画就不管，片头动画反正就是，这对双胞胎姐弟吧，不知道干嘛。所以咱们直接开始吧。抵达费斯的所在处，前行 C。自欺欺人吗？这就是前行是吧？站立。那我们先熟悉一下。他有没有防晕眩的？他有没有防晕眩的措施啊？我觉得玩这可能会有点晕。我看一下他有没有防晕呢、哦？好像没有，好像没有防晕的选项啊。好吧，那就没办法了。按住。我想想看啊、哦。我应该要把 Shift 跟一调整，我应该要把 Shift 跟一对调。这个是一，好，这样好一点。怎么这么多武器啊？干嘛？药品是 Q，攻击法击。那我的滑鼠右键是干嘛的？我的滑鼠右键没有半点用处吗？这样是不是好一点？神枪、药品、吹口哨，好吧。
好像好一点。Hello，Hello， 好久不见啊！哟呼！我觉得这个去有点，还会有点晕。哎呀，这个就是雇佣童工啊，童工啊，这个。没有办法跟人对话吗？Abgeschlossen. Was glaubst du, was du da machst? Aufhören, bevor wir Ärger kriegen! Niemand kommt rein oder raus, außer es gibt ein Problem. Ich halte die Maschinen an. Die Tür öffnet sich und ich habe einen Weg zu Ferris. 破坏机器，这个我可以的。每个刺客都是天生的特技演员。Da fliegt mir eine Idee zu.他甚至有短暂的滞空现象，这是最不可思议的。哎，还有一个机器。哦。哎呦，好可怕！炮塔超载啦！啊！我觉得他视角应该要让我拉远一点，我觉得视角有点近，我拉远一点视角呢，太近我会头晕啊！空中刺杀。明显是踩死的。吼吼吼！哎呀！哈哈哈！突破敌人的隔挡防御，打飞帽子真是一个挺有趣的设定。我是比较怕头晕，我觉得这代好像比较容易头晕，我比较怕头晕。我们把人放下。你不觉得会有点头晕吗？哎呀，把他给推下去！不是你吗？不是这家伙吗？哇，这个机器是怎么着？现在是怎么样？按住一，向下自由奔跑是什么鬼？啊，这是什么鬼？他们会调查我的最后目击位置。
Und gut, hat er ne? Ah, 我不小心就捅了他一刀。 我真的觉得这个系统比较容易头晕。 鹰眼视觉变成 V 了，我有点不习惯。 我看一下哦， 我看能不能把它调成 R。 瞄准还是我们习惯用的 V 吧。刺杀鹰眼视觉要 R， 所以神枪变成，好吧，就这样呗。 我比较想知道的是，他到底能不能把视角往后拉一点？好像也不行哦，视角太近了，我感觉有点晕。我就好奇试了一下，那个是什么意思？我就好奇了一下。 没事的，我们现在去找卢卡斯。卢波特费里斯，那个一是什么意思啊？为什么会有个一呢？我们不杀他们，前行环，所以我们得这样。 前行实在太麻烦了，多此一举，我们根本就不需要前行什么的。哦，等级哦，那我的等级是多高呢？哎，对，我发现我的血条在哪儿啊？我是不是也是一级啊？我是不是有点弱？哎，好像也是一级哦。 是说我要进到里面，那小房子吗？哎呀，他看到我了，说好的不看高处呢，混蛋！残影又是什么鬼？我在控制上好像有点不太熟练。等等。 差差，哎，奇怪，我的刀呢？哈哈，在小孩子面前杀人了，3块钱。不过英镑好像还蛮值钱的，对吧？ 是3英镑吧。
euch Kinder schön einreiten. Ah ja? Nee, du.哦、oh, ，哎呀，但是你也知道我的个性的，我们的个性就是刚正面啊。我是那种会潜行、偷偷摸摸的人吗？而且我觉得这一代的操控，我觉得我要潜行可能更不容易了。他太低人称了，我的第三人称，可是他太有那种低人称的感觉。这样我要前行就有点难。Mr. Ferris, der Knabe aus der Fabrik sollte vom Apotheker verbunden werden. 这个就是血汗工厂的老板。Aber kürz ihm den Lohn. Yes, sir. 我们要为劳工发声。没错。像这样的老板，我们就应该要正义的力量制裁他，是吧？Es wird Zeit für die Unterbrechung, Mr. Ferris. Gut, dann wollen wir mal sehen, wie man sich umbringt. Ich glaube, ich werde ein bisschen verwirrt. Hier ist einer eingedrungen! Zum Teufel, dann los!我真是想知道我的刀在哪。势不可挡。这个系统还鼓励我杀人呢，它还有各种奖励措施，鼓励我刺杀。但我不是那种人。上去，哇哦，好可怕呀！好可怕呀！可不下去啊！感觉是很危险的一个地方，更多的童工。哎呀，这一看就是欠戳。哇哦，没事，他喝多了。可怜的孩子们。给他一刀。奇怪，我迷路了吗？应该没有吧，所以是要下去。哦，所以我现在是真的没有刀，不是我的错觉，是我真的没有刀。作为一个刺客，竟然没有刀，这个小鲜肉年纪也太小了吧？怎么说也给个成年的吧？未成年的小鲜肉不是我的菜。入口会显示我抵达目标的不同路径，这么贴心。哎呀！俺看到他了！哎呀，旁边居然还有一个衣着华丽的妇人！啊！这家伙拿的是菜刀吗？他拿着双菜刀啊！这家伙拿菜刀吗？怎么这么酷炫？天哪！
我以为一个绅士，他好歹抽出的应该是一把袖剑或什么的，结果他抽出的是一把菜刀。一把菜刀。Das ist erledigt. Oh, und was hast du erreicht, Bursche? Ein loses Rad in Stariks Getriebe. Ein großes zwar, doch das reicht nicht. Euer Großmeister wird fallen. Die Assassinen könnt London kreisen. 为什么一个他抱着人民一个躺着，这家伙是站着说话的？er schon seit 100 Jahren stand und hält noch 1000 weitere.Ist die gesamte Stadt an sich. Wir werden euch London entreißen. 而且他的牙好白。Von Croydon aus? Du versteckst dich im Schatten. 这个男主角，我觉得普普通通哎，普普通通哎，收手哎。我比较欣赏那个德国小鲜肉的长相。我之前去德国玩，看到一个帅气的小哥，我就去跟他拍照，那个真的帅。啪啪啪！搭火车逃走。目前为止，我都好像还没有看到宝箱。火车是指这一班吗？哎呀，这两蠢货，他们是。谁摔下车谁就输了，对吧？自带的打击感跟黑棋比，我觉得黑棋会不会好一点啊？而且为什么我都目前为止没有办法把人推下去 ？F 是什么鬼？人越来越多了是什么鬼？而且不能把人推下去是什么鬼？这个人家弓的声也挺怪啊！不能把人推下去，真是太不好玩了。Habt ihr die Hosen voll, Jungs? Kann da da la sa tö, wo du schon da, wo du den Schüja schön ban, die Tanke, der kann ja auch schön pin. Zum 什么拉手刹车，什么脚踩刹车，然后什么开开关，然后什么放开手刹车，巴拉巴拉都断了。好啊，现在我们出车祸了。滴水不漏是什么？啊哈哈！哇！这不就是那个《绝命终结战》？这不就是《绝命终结战》的某一集的剧情吗？就是在铁桥上。好啦，现在是要我怎么样？这下就会死吧？就不可思议的跳跃能力。
跳啊，兄兄弟跳啊！对啊，我现在才要去上家训班。Nächstes Mal gehe ich zu Fuß.从中作梗，新人腰带，新人腰带。哦，哦，帅气的女主角。Der Hof, Quartier der Wache, Boosters Laboratorium. Dort werden wir mit Sicherheit den Edensplitter finden. Keine Spuren. Und jetzt entkoppeln wir. Ich habe nicht gesehen, du hast meine Karte zerstört. Wo sind sie? Wo sind Boosters Vorräte? Die Hauptfigur hat ein bisschen Schweißflecken.斑还蛮好看的，就是斑有点多。第二位女主角，es ist Zeit für die Ablenkung. 这不看脸还是挺好看的，是吧？哇塞，一击打不死吗？搞毛啊！浪费我的飞刀。对头进行瞄准将造成致命的伤害，早说啊！是吗？我觉得没有雀斑比较好看吧，你们少昏我好吗？我觉得我的审美观还是正常的，很明显没有雀斑比较好看。Hallo Jungs. Huh? 分离火车头，所以我现在要一路跑到最前面的车厢。这是偷渡客吗？躲在车上的偷渡客吗？哇，你们俩跑毛！他的武器是一根烧火干吗？打他呀，打他呀！他的打快到嘞！像我这么温和的人，通常不会对着人家的头打的。现在是怎么着？分离，所以我应该要干嘛？什么？你用手枪？大姐，你是不是有点？ Das beschäftigt euch, während ich ins Labor schleiche. 大姐，你居然用手枪？那发型不错。现在我们抵达一个实验室。Folgt mir die Schienen entlang. Du bleibst hier.Pass gut auf. Alles klar, ich rufe, falls es Ärger gibt. Oh, Hang Xiu Jinqiao. Erstmal einen Überblick verschaffen. Man kann nicht vorsichtig genug sein. 要从高处观察。哇，这边人是不是有点多？我要到那儿去。
Eindringling! Da ist sie! Schusslinie frei! Ah, 我中枪了，又是一个拿菜刀的。这年头反派喜欢拿菜刀吗？菜刀党，我这小地图上是不是没有办法显示出红点啊？ 现在呢？观察点。按 F 可以三子弹，这么近的距离三子弹。露西。神秘的科学家。 Miss Thorn, reiten Sie diesen Gaul nicht zu Tode. Sir David, ich komme morgen wieder. Ist das Geheimnis des Geräts dann nicht entschlüsselt, vergessen Sie Ihre Hunde und Gäule, denn dann warten die Wölfe. Guten Tag. Mir wurde nur ein kleiner Werksrundgang versprochen, my Lords. Er hat dich geschickt. Er hat für Green spioniert. Unterzieht den Mann einem Verhör. Dann bringt ihn zu mir ins Labor. 这个实验室到底做什么实验啊？ Eine Schande, aber nur nicht von der Mission abweichen. 所以现在用挂筒捅死敌人，用挂筒，挂筒是什么嘛？哦，挂筒。 挂筒是什么鬼啊？挂筒！不管了，先往前走吧。 说好的空中暗杀呢？用矿桶杀死敌人，就这么奇怪的死法？ 哦，对，挂筒投掷飞刀，就是那玩意儿吗？哇，那怎么办？他们现在一堆人冲过来了，我怎么办？好像来不及了，挂筒什么的，好像来不及呢。 越来越多了，怎么办？我是不是应该去找一个挂筒？哇，见鬼啦！啊，哇，这个好像有点多人啊！ 不行，这个人有点多，真心有点多。不是，我按前行，我就觉得他弯着腰走路好像很辛苦的样子。你想，你一直弯着腰走路，不是挺辛苦的吗？我不忍心啊。 Let's see out! Go!
虽然人很多，但是我还是但是我还是把他们给清掉。自己叫专业。我们就是要正面跟敌人作战，好开心啊。挂筒什么的，我来研究一下挂筒。这挂筒应该是刚刚就要弄掉吧，现在好像好像没有用了，对吧？好吧，没有用了。就是第一个支线就失败，没有挂筒了。人都是他杀的。Sieh mal an, vielleicht kann ich doch bei diesem Feuer behilflich sein. 以前秘密，与俘虏交谈。俘虏是谁呀？先弄死这家伙。啊哈！你竟然敢打我！你哪里掏出来的菜刀？你哪里掏出来的菜刀？好，我们现在要去俘虏在楼上吗？在楼上，那我们要去楼上。在楼上，看看我怎么上去哦。从这儿偷偷的看一下，啊，在这里。不用谢我了。这个人长得怎么一副那个《查理与巧克力工厂》里面那个？Ich wollte mich gerade selbst befreien, als, wer hätte es gedacht, Sie mich retteten. Wo ist das geheime Labor? Binden Sie mich los, dann können wir plaudern, Milady. Mir fehlt die Zeit. Sagen Sie es mir. 太可疑了，戴了一顶高帽子在这个地方出现，太可疑了。Man braucht einen Schlüssel. 他是魔术师吧？der Lauser. Danke. Und das Losbinden? Sie fanden rein. Sie werden sicher auch wieder rausfinden.Keine Sorge, Milady. Ich habe noch einige Tricks aus meiner Zirkuszeit in petto. Prima. 果然是个魔术师吧？啊！是个阿飘，太神奇了！走了这么久都还没看到宝箱，这个游戏不友善啊！没有宝箱，没有宝箱不友善。现在我要走哪？下楼吗？还是直走？下楼。他这跳有点麻烦，什么向下自由奔跑是什么鬼？什么烂翻译啊！叫向下自由奔跑。哇，没路了。好，看到一个人，弄死他。咦，这里有个挂筒，哎，这挂筒不会是刚那个挂筒吧？那没有办法，
它太多宝箱，我也是很困扰的事，我就会想捡。现在我应该要从这个入口，从这个入口进去。哦，我要偷钥匙吗？见鬼，俺被发现了！哎呀，这弄死他，烦死了！大不了就是说好的窃取，又变成抢夺而已。我把他打死也没关系。取得记忆道具。现在呢？好像应该往这里走。底下人好像有点多。那里有一个人，不理他。前方还有一个人，哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒哒，好，躲在这里。先弄死他！哎，上轿！这个打斗速度实在有点慢呐、啊，给我个刀啊！求给我一把刀！捅！找出隐藏的入口。隐藏的入口在上面，在上面，在上面。我要这样，啊，不能跳吗？入口是这种东西吗？好像不是，好像不是。哎，那是一个挂筒吗？但下面好像没有人。没有人。这样我要怎么用挂筒杀死五个人呢？我应该要啾，砸死一个。啊，没有挂筒了。这哦，那是一个箱子吗？那我要先弄死下面那家伙，对吧？
烧火棍使得虎虎生风。三角形是什么？杀呀！好，继续来寻找入口。哦，是隐藏处的意思吗？哦，好，那这不是我要的，我需要的是隐藏的入口。隐藏入口，慢呢，我们是要试试看我们的飞刀神头之就总算投中一次。哇，玩这个头真的会晕，真的会晕。应该不是什么人体实验室吧？希望只是普通的炸药实验室，不要是什么可怕的人体实验室。Und weiter geht's.升级技能，这是什么？双重刺是啥？这个好像不错。这是我已经有的意思吗？哦，这是我已经有。驾驶马车，反制，急晕反击，后自动搜刮，这个好像很不错。开锁，哎，这个开锁我觉得应该要学一下，对吧？开锁技能。生命增加一格，哎呀，这个也很吸引我呀。找到更多常用的制作资源，开锁好了。开锁好还是生命强化好？好纠结哦。这是什么？飞刀大师，变色龙。嗯，这很难决定嘞。好吧，开锁好了。总觉得这种技能早点学起来，迟早有用。是白鹅被发现了。迟早有用的。找出大卫·布鲁斯特爵士。
das nicht, also tu, was dir gesagt wird.好酷。相当阴森的一个地方。Der Edensplitter. Erhöhen Sie die Stromstärke. Aber dann würde es instabil, Sir. Sie haben mit Thorn gehört. Wir brauchen Ergebnisse sofort.爆炸啦！空中刺杀，那我得先找到路出去。哎呀！人呢？空中刺杀，所以我还得先爬到上面去。我觉得好像又要失败了。还是有机会的。哎，说好的空中刺杀呢？可恶！气死我了！真让人生气！就不能让我好好的空中刺杀吗？Es ist Zeit, sich zur Ruhe zu wecken, Sir David Brewster. Aber es gibt noch so viel zu entdecken. Nur keine Angst. Hab ich nicht. Gott wird mich schützen. Ich setze Ihr Experiment. 这带的对话方式也太古怪了。Sie halten Starrett nicht auf. Methorn hat bereits einen weiteren Ebensplitter gefunden, noch mächtiger als der letzte. Dann hole ich mir den auch. Wir kämpfen um das, was wir nicht mitnehmen können.Das ist unsere Natur. Er kann mal. Er schon halt mal ein bisschen Bord.噔噔噔噔噔噔噔 Komm schon, Evie. 哎呀，我刚刚就有这个预感，他会叫我逃跑。啊！不好的预感总是特别准。等等，以什么？从下方划过。Es war reichlich knapp.Ich brauche einen Ausgang. 逃离残骸。
上去啊，跳呀，大哥，跳呀。嗯，为什么不跳呢？嗯，哦，要从这。哎呀，两个都没有拿到，真尴尬。两个都没有拿到，管有点难啊。Was war das für eine Explosion? Welche Explosion? Evie. Der Edensplitter ist explodiert und das Labor gleich mit. Der magische Klumpen aus hyperbolischem Metall? Schockierend. Nur weil du die Splitter nie zu würdigen wusstest, heißt das nicht... Es lief also alles nach Plan, hm? Es gab ein kleines Problem. Wie klein? Das Labor ist explodiert. Jacob! Du ließ deinen Zug entgleisen. Oh, hat er das? Sieh an. Nun, der Zug entgleiste und ich war zufällig an Bord. Ich habe mein Ziel erwischt. Brewster ist auch Geschichte. Dann war es wohl eine erfolgreiche Mission, trotz eurer Spielereien. Was ist mit London? Was soll damit sein? Wir verschwenden hier nur unsere Zeit. Du weißt genauso gut wie ich, dass London seit über 100 Jahren fest in der Hand der Templer ist. Sie sind noch viel zu mächtig für uns. Hab Geduld. Aber die Templer haben einen neuen Edensplitter. Sir David ist tot. Sie wissen nicht, wie man ihn benutzt. Unser Rat wird uns leiten. Euer Vater ist seinen Entscheidungen auch immer gefolgt. Wir sehen uns dann in Crawley. Hab Geduld, Evie. So, Evie ist aber ein bisschen eine Gelegenheit, die wir verpassten. Was hält uns denn auf? London. Wartet doch nur auf seine Befreiung. Vergiss Crawley. Vater hätte gewollt, dass wir... Ach, Vater. Du könntest sein Vermächtnis in London fortführen. Künftige Generationen vor einer Stadt im Griff der Templer bewahren? Weißt du, Jacob Fry, vielleicht hast du ja recht. Also wollen wir? Ja. Los. Auf nach London. Ich weiß. Das war nur eine Kostprobe von unserer Neuerwerbung von Abstergo. Aber ich möchte nach Sean und Rebecca sehen. Es wäre ein Fehler, einen Templer anzugreifen. Diesen 家伙在干嘛呢？装窃听器。Anruf bei Dr. Grammatica. Na komm, Isabel. Was für eine Überraschung. Unsere gemeinsamen Freunde treffen bald ein, um das Artefakt zu suchen, sobald es gefunden wurde. Das ist so, wo man sich so immer ein Vergnügen. Penner. Wegen Leuten wie Ihnen haben Historiker einen so schlechten Ruf. Ich fürchte, ich habe heute keine Zeit für Sie, Mr. Hastings. Danke. Sie machen es mir sehr einfach. Oh, scheiße. Ja, ich gebe dir recht. Master Berg, Agent da Costa, kümmern Sie sich um sie. Bewegung! Oh. Fangt sie ein! Die musst nur warten, bis du anfängst, die Daten zu suchen. Dieser kleine Stunt gefährdet die gesamte Operation. Synchronisiere dich mit Jacobs und Evies Erinnerung. Finde etwas, das uns Vorsprung vor dem Feind gibt. Du musst dich beeilen. Jetzt geht es sicher um Leben oder Tod. Viel Glück. Was? Ich habe keine Vorschläge. Ich bin jetzt gerade.
完全摸不着头绪，他现在要干嘛？是说那两个家伙活得还真久。伦敦白教堂。Ich habe noch nie so viele Menschen auf einmal gesehen. Die wogende See von London. Genau wie Vater es beschrieben hat. Gut, dann suchen wir Henry Green und planen den Angriff gegen die Templer. Wer war Green nochmal? Der Assassine, der über London wacht. Hast du die ersten drei Mal nicht zugehört? Bei was zugehört? Oi, pass auf! Verzeihen Sie, Sir! Hey! Komm zurück, du heiliger Landfinger! 作为一个刺客，他竟然被扒手扒了，太丢脸了，雅各。哇嘞！等等，他作为一个在地人，我觉得我跑不赢他，尴尬。Nein, du kleiner Verbrecher! Halt es! Seht mal an! Wen haben wir denn hier? Ihr seid in unserem Gebiet! Ich brech dich in zwei Hälften! Wie wär's, wenn ich dir ein Messer in die Nase habe? Gib mir ein Messer, ba! Keine zurück!终结技，Excellent. Was hat London sonst noch zu bieten? Wir haben keine Zeit zum Flanieren, Jacob. Wir müssen erst Henry Green finden. Ich konnte schon immer besser klettern, nicht wahr? Nicht mehr, seit wir zwei waren. Ich bin vor dir, Aussichtspunkt. Du musst wieder verlieren. Auf keinen Fall. 在跑，等等我，等等我，等等我。Wo befindet sich jetzt Mr. Greens Geschäft? Es war auf Vaters Karte markiert.Zwei Assassinen. Etwa gleich groß. Eine Frau, ein Mann. Etwa 20 Jahre. Und dieses teuflische Grinsen. Sie müssen die Freizwillinge sein. Und Sie sind? Henry Green, zu Ihren Diensten. Mein tiefstes Beileid zum Tod Ihres Vaters. Danke. Was können Sie uns über Crawford Starrick erzählen? Wünscht der Rat also Informationen?London muss befreit werden, um eine bessere Zukunft für alle Einwohner zu bringen. Gott sei Dank ist der Rat zur Einsicht gekommen und hat euch geschickt. Ja, Gott sei Dank. Unglücklicherweise habe ich schlechte Neuigkeiten. Inzwischen sitzt Starrick an der Spitze der ausgeklügelsten Templerstruktur der gesamten westlichen Welt. Jede Klasse, jeder Bezirk, die Gangs, die Industrie. Seine Macht erstreckt sich über ganz London. Ich habe mich immer schon als Gangführer gesehen. Hart.Aber gerecht. Wir tragen Uniformen. Und ich kann entrichtete Außenseiter jeder Couleur vereinen. Unter einem Namen. Das ist es, Evie. Wir ziehen sie auf unsere Seite. Oh, so wie du diese Kartenspieler im Outbrook mit in den Fluss gezogen hast? Das war was anderes. Die schlugen mich beim West. Ich sehe es direkt vor mir. Ja. Wir nennen uns The Rooks. Ist das wirklich dein Ernst? Hast du einen besseren Plan? Den Ehensplitter finden. Also...Verschaffen wir uns mal einen Überblick. Sollen wir? Den besten Überblick über eine Landschaft hat man von oben.前几代的制高点都是很漂亮的建筑物，这一代就是烟囱。
Seht, was Derek dieser Stadt angetan hat. Whitechapel strotzt nur so vor Verbrechen. Kinderarbeit, trotz aller Vorschriften. Eine Gang namens The Blighters kontrolliert die Straßen. Und die Templer ziehen im Hintergrund die Fäden. So ist es in jedem Stadtteil. Wir müssen diese Stadt den Menschen zurückgeben, die sie überhaupt errichtet haben. Wir befreien London von Starrick. Sie haben mein Wort. Und die Rocks. Miss Fry, Ihre Passion ist inspirierend. Kommt. Wir kehren zu meinem Geschäft zurück und ich bringe euch auf den neuesten Stand.直接按空白键跳实在有点麻烦、哦、我来看看能不能调整一下。向上跑酷，向下跑酷，维持原状好了。前方有一个英镑的符号，怀疑那是银行。Kaylock sucht nach mir. Wer ist Kaylock? Einer von Starricks Ganganführern. Was will er von Ihnen? Er hat es auf meine geheime Forschung zu einem der Vorläufer-Artefakte abgesehen. Den Ehrensplitter. Erzählen Sie mehr von diesen Blighters. Da er eine Armee brauchte, versammelte Starrick den Abschaum der Unterwelt. Einige der Gangs wollten das verhindern und wurden regelrecht abgeschlachtet. Jetzt sind nur noch die Klinkers aus Whitechapel übrig. Doch die sind keine Gegner für die Blighters. Dann schauen wir uns diese Klinkers doch mal an, oder? Genau nach solchen Leuten suchen wir. Das ist nicht dein Ernst. Evie, Sie sind bereit, gegen die Blighters zu kämpfen. Das ist meine Chance einzugreifen. Achtung, London, hier kommen die Rocks. Diese verfluchte Stadt! Keiner passt auf, wo er hingeht! Ja, ist mir aufgefallen. Verfluchter Drood! So werde ich nie fertig damit! Nur die Vorsehung weiß, wohin es diese Worte nun verschlägt. Faisal ist schon. Falls Ihnen der Sinn nach einer Geschichte steht, finden Sie mich dort, wo das Ehl warm und die Gemüter heiß sind. Die Was für ein komischer Mann. Das, Mr. Fry, war Charles Dickens. Er kennt einfach alles und jeden in dieser Stadt. Wenn ich Sie wäre, würde ich diese Verbindung in der Hinterhand halten. Oh oh. Kelloggs Gang ist in der Nähe. Sie dürfen mir nicht zum Laden folgen. Wir machen das. Hier, die könnten von Nutzen sein. Oh Gott, das hoffe ich. Meine Kutsche ist nicht weit. Lockt sie damit auf eine falsche Fährte. Wir treffen uns bei meinem Geschäft. Gut so, Mädchen. Wir müssen sie von Green weglocken. Mäuse. Das gibt Ärger. Ihre Kutschen sind nicht. Das wird Kaylock bereuen. Was ist der Kerl? Hoffentlich tat das weh. So ist's weg. Hab ihn!好好说话呀，大家！哦 ，Mach langsam. 这，Sie sind weg. Dann also zurück zu Mr. Green. Ei, ei, Captain. Du bist unmöglich. Dank dieser Unmöglichkeit werde ich zum Meister ernannt, wenn wir hier fertig sind. George wird nichts dergleichen tun. Was noch vom Credo übrig ist, unter deiner Leitung verschwinden. So, ich Worte, Schwester Herz.
Ich hoffe sehr, dass Mr. Green in Sicherheit ist. Sag nicht, dass du jetzt... Starek kann nicht so schwer zu finden sein. Ich schlage vor, wir wenden diese Kutsche und suchen ihn. Genau deshalb hast du nicht das Sagen. Haben Sie sie abgeschüttelt? Wir haben noch viel mehr getan. Wer sind all diese Leute? Im Laufe der Jahre gelang es mir, einige Verbindungen in dieser Stadt zu knüpfen. Wunderbar. Wir werden gezielte Hilfe... Gezielte Hilfe. Wir übernehmen Starricks Gangs und schmälern seine Macht. Du denkst nicht weit genug. Starek hat seine Finger in jedem Zweig der Gesellschaft. Wir müssen es ihm gleich tun. Das sehe ich ganz genauso, Evie. Wir brauchen die Rooks. Du gründest keine Gang namens Rooks. Vielleicht habe ich auch eine Idee beizusteuern. Wir müssen die Polizei dazu bringen, uns nicht zu beachten. Ich habe einen Vertrauten, Sergeant Eberlein. Er gilt als Meister der Verkleidung. Außerdem Kinder. Kinder? Kinder. Kinder sind exzellente Spione. Clara O'Day. Schlau wie ein Fuchs, die Kleine. Und schließlich sollten Sie eins nicht vergessen. Starek arbeitet nie allein. Er hat Gangführer in jedem Bezirk. Sie lernen sie schon bald kennen. Jede Wette. Rexford Kaylock, bekannt für seine Fähigkeit, vor aller Augen zu verschwinden. Und nun soll er endgültig verschwinden? So sieht es aus. Einen Moment. Ein Templerziel, das Sie sich ansehen sollten. Seien Sie vorsichtig. Es ist rau da draußen. Machen Sie sich nur keine Sorgen, Greenie. Mit ein paar Schlägern komme ich klar.伦敦地图，从暴徒帮手中夺得控制范围，然后杀死圣殿骑士首领，以征服这个自治区。哇哦，看看哦，伦敦市，来教堂区，所以我应该要干掉谁啊？抓住顽童，艾柏林是吧？跟这是什么商店？哦，商店。然后这是所在位置。这插图，所以我现在应该要先。先解这个。哦，这边还有一个吧，什么东东？猎杀圣殿骑士。哦，所以我现在要干嘛？哦，挺大的，我应该压花。啊，这又是什么？这是什么？什么意思？不了啊！先到这里来好了，艾柏林是吧 ？Und wie lautet der Plan, o allmächtige Hoheit? Du bist doch der mit den großen Träumen. Die Gangs, die Kämpfe, sogar die Klamotten, die ihr tragen werdet.Vielleicht solltest du vorangehen. Wenn du darauf bestehst. 先好奇的看一下插画是什么鬼。用 C 切换。如果我从头到尾都用同一只玩，会怎么样吗？啊，不是让我看的吗？哎呀，干坏事儿！看来我要先去，先爬个
先爬个墙。爱柏林是吧？寻找爱柏林景观。Ich sehe Mr. Aberlein nicht. Naja, wir haben es versucht. Psst, ich weiß vielleicht ein wenig über den fabelhaften Kerl, von dem Sie gesprochen haben. Was soll das? Bei Gott, wollen Sie mich auffliegen lassen? Was?Sergeant Aberlein, zu Ihrem Dienst. 就是他。Sie müssen die Freizwillinge sein. 那么诡异的一个人。Ich hatte gedacht, Sie wären ein Polizist. Und ich dachte, Sie wären diskreter. Henry Green sagte, Sie könnten uns helfen, unerkannt zu bleiben. Ich sag Ihnen, wie das läuft. Ich gebe Ihnen die Namen krimineller Gangmitglieder. 看来这个地方警察不太好干。Bringen Sie zurück zu mir. Unauffällig. Oh, so unauffällig wie eine alte Lady.Eine sehr haarige, komische alte Lady, die aussieht wie ein Polizist. Dieser Mensch ist wirklich 可靠吗？他们两个心里一定这样想。警察不太好混啊，看来。Nun, was Sie auch tun, bleiben Sie innerhalb der Grenzen der Gesetze. Mir zuliebe.首先，我应该要先。这里有一个箱子，在哪儿呢？啊！等等，他，我都还没打他，他就打我？为什么连警察都打我？挟持某个人，等等，抓住河马，等等，我哇，那个人跑哪里去了？不见了。那是警察在盯着我吗？那怎么办？那怎么办？我要找人不见啊。哇，怎么办？我要找人不见了。看一下地图。这是什么？完全不了解他现在到底想怎么样。难道是要揍他吗？那这家伙又是干嘛来着？为什么又有更多的红衣男子？
dir fertig bin. Ich kann dir den Zung kommen. Ich kann dir den Zung kommen. Wo ist denn da die Sache? Verdammt. 我的任务目标是什么？我也不知道。 这什么意思呢？ 干掉所有的， 干掉所有的红衣人。 哎呦，喂呀。 我凶残的揍一堆人，但是我仍然搞不懂我这个任务的目标到底是什么。为什么会这样？搞不懂我的任务标是什么，所以我没有成功的解掉这个任务咯。 我要挟持他才对。那黄色箭头是什么意思呢？啊？上面吗？哎，好像有东西。哦，有东西。 不知道什么社群错误，不知道是干嘛的。但重点是我要找他吗？霍莫道顿。 目前为止是一团乱，看起来我还是要回到刚刚那个区域去。一个人，两个人，那两个应该都不是我要找的。 我应该小心一点。找到，活捉目标，靠近他，然后挟持他。好，好，我挟持，我挟持。 然后呢？ Halt die Klappe! Siehst du die Klinge? Was soll ich denn getan haben? Du hast Geld von Leuten genommen, die dir keinen Schilling schulden. Ja, ich und die Hälfte der Reichen in der ganzen Stadt. Wirst du die auch noch entführen? Ha! Ach, verflucht doch mal! Schau! Ach, verflucht doch mal!
进去。Dachtest du ernsthaft, du kommst damit durch? Zum Teufel verflucht! Hilfe! Hilfe! 是什么？拆迁大队吗？Sachte. 挺有意思的嘛。Lauf schön weiter. 等等，我觉得我应该要慢一点，这个太快了，有点危险。做一个安全驾驶。做一个安全驾驶，我觉得前面这台车有点慢。So ist's recht. Braves Mädchen. 还挺不错的嘛。Wir können froh sein, dass hinter Gittern ist. Danke. Vorwärts!提高忠诚度。哦，哦，我了解了。啊，这样子我就懂了。Hey, verpiss dich, bevor ich dir die Beine breche. Hältst du dich da drüben denn für sicher? 一不小心就戳死他。我应该要练个技能，练什么技能呢？这是什么呢？这个我会了。生命还是很重要的。不实用啊！这两个人的技能还是分开的、啊，这么凶残。拾荒者，鹰眼失去。先不记好了啊，今天先到这边好了，十点的时候再开另一款游戏，先这样，谢谢大家，待会见，拜拜。